Oh, danke. Ja, war sehr lecker, dankeschön. Meine beste Empfehlung an den Koch. Ja. Ach, Kellner, bring sie die Rechnung mal her. Und euch heißt ich herzlich willkommen zum Resteverzehr. Yeah, der Body wird gekillt, doch wächst, denn keiner hier ist so dermaßen überschätzt wie Antonio. Ich hoffe, du hast dich informiert, denn du bringst immer denselben Punch, nur anders formuliert. Von dir ist echt jede Zeile wack. Du kannst nicht weiter wegen Leistung, sondern wegen deinen Fans. Doch selbst wenn du Tanks bringen willst, kommt die nur selten an. Denn es gibt sie nur selbst gebrannt. Deine Fans liken den Scheiß, doch geben sich den Dreck nicht richtig. Na wenigstens findest du dich selber witzig. Mit dem Muskelshirt wirkst du kein bisschen stärker, weil du vom Fitnesstrainer gefickt bist wie Hitzelsberger. Und deine Freude aufs Halbfinale ist leider nicht wahr, denn ich weiß, dass du dich eingekackt hast. Ghost Rider? Warum ist der Favorito für viele zu schwer? Das ist eigentlich ganz easy erklärt. Da sitzt man an der Runde, so abends gegen 8 Uhr und gibt sich zu viel Body, dann kriegt man einen Absturz. Boah, den Scheiß muss man wegwerfen. Body kann anscheinend doch schlecht werden. Alter, was ist los, Dicker? Du hoffst hier auf Likes, doch hier wird der Body gepuncht. Smirnoff Weiß, yeah. Deine Runde wird nicht viel bringen, denn ich häng dich Großmaul ab wie dein Unterlippenpiercing. Was ist mit dem runterhängenden Mund? Der ist nur ausgeleiert, du hast zu viel Schwänze gelutscht. Ey, man sollte deine Fresse kaputt schlagen. Denn du selbstverliebte Schwuchtel machst mehr Selfies als Clubschlamm und stehst auf jedem Foto mit Mittelfinger da. Boah, cool. Doch den Sieg kannst du knicken wie dein Arm. Darf ich mich vorstellen, der Lucky Loser, falls ich für die Body-Fans nicht bekannt genug war. Doch jetzt ist vorbei, sag dem Bastard mal tschüss, denn heute wird die Flasche geköpft. Seid froh, dass der Spaß mich pendeln darf, der gegen mich nicht mehr als eine Angriffsfläche hat. Lächerlich, sag dem Bastard mal tschüss, denn heute wird die Flasche geköpft. Oh, Monsieur Redder. Excusez-moi. Die Rechnung, die Sie verlangt haben. Bitte. S'il vous plaît. Was hast du im BRC gebracht, dass du dich Favorit nennst? Denn im Endeffekt war alles davon abgrundtief schlecht. Body, doch alle meinen, du bist krass. Ernsthaft? Guckt euch die Scheiße doch mal an, Alter, deine Quali, wack, außerdem inhaltslos. Noch dazu kennt man dir ja vom VBT sicher schon. Damit hast du deine Schwäche, entblößt du Pfeife. Du bist faul und beschränkt in deinen Möglichkeiten. Abgesehen davon, wie krass Standard dein Rap ist, reicht für gute Texte die Gehirnkapazität nicht. Deshalb kriegst du auch ständig die gleichen Phrasen, dass deine Gegner stagnieren und keine guten Reime haben. Gegen VJ fing es an, dabei ist der Sau mies. Und trotzdem hattest du Schiss, dass du gegen ihn rausfliegst. Da rappst du in Runde 1 auf dem gleichen Beat wie ich. Dabei merkt man aber, du bist im Vergleich zu mir ein Nichts, Body. Du ballerst nicht, kriegst in dein Flow kein Druck. Gegen Insta dann dasselbe mit ner schwulen Hook. Und du meinst dabei, du wärst hier der Richter des Todes. Du hast den falschen Gegner, Dicker, weil es sicher nicht Ghost trifft. Du bist faul und dumm in Kombination. Handy und Text verloren und dann fehlt noch die Motivation. Na Gott sei Dank hast du doch noch Zeit gefunden. Doch komm nächstes Mal zu mir, ich schreib dir so einen Text in 2 Minuten. Gib dir Anzeige, machte Body. Willkommen zum Halbfinale. Egal was du Fotzeller kriegst, hier wirst du nüchtern und trocken gefickt. Der Dicker, das ist Gib dir Anzeige, machte Body. Willkommen zum Halbfinale. Egal was du Fotzeller kriegst, hier wirst du nüchtern und trocken gefickt. Ja, ich hab's gelesen, du hattest keinen Text mehr am Start. Den gegen Insta hattest du ja auf deinem Handy gehabt. Damit es weitergeht, brauchtest du dann einen neuen. Und um die Frist zu verlängern, hast du bei Lukas rumgeheult. Stellst ein Ultimatum, damit du Fotze gewinnst. Und wenn's nicht geht, stellst du dich stur wie ein bockiges Kind. Wie willst du mit der Einstellung bitte den Größten bezwingen? Um ein Turnier zu gewinnen, braucht man den nötigen Willen. Und den hast du nicht. Das ist die Wahrheit, du Bitch. Dass du faul bist, zeigt auch, dass du arbeitslos bist oder Ausbildung suchst. Das hilft dir leider nicht viel, weil keiner mit Verstand dich einstellen wird. Body, ich find's unfassbar, wie blöd du doch bist. Denn deine ganzen Geschichten sind nur Lügen, sonst nichts. Du bist unglaubwürdig, Dicker. Kapierst du es mal? Denn solche Ausreden hast du schon gegen Ramio gebracht. Gib dir Anzeige, machte Body. Willkommen zum Halbfinale. Egal was
Fotze da kriegst, hier wirst du nüchtern und trocken gepickt. Der Dicker, das ist gehen wir ans Eingemachte. Body, willkommen zum Halbfinale. Egal was du Fotze da kriegst, hier wirst du nüchtern und trocken gepickt. Du Fotze. Das BRC ging weiter für dich, du kriegst richtige Scheiße. Da du nicht punchen kannst, zeigst du deine witzige Seite. Doch keiner lacht. Für dich extrem hardcore, denn du erreichst ein neues Level beim Fremdschämen-Faktor. Du schaffst es trotzdem sogar zu gewinnen, denn von denen konnte einer rappen und der andere nicht. Glück gehabt, Wordi, doch heute bist du gebankt. Du kamst die ganze Zeit weiter wegen dem Input der Fans. Im Titel gegen Redcard, doch Junos verzieht sich, denn er traut sich nicht gegen den Publikumsliebling. Zu Recht im Halbfinale, beweis das mal, du Spinner. Ich war der Lucky Loser, du die ganze Zeit der Lucky Winner. Das Glück ist eine Hure und du zahlst den Preis. Ich zerfick dich und deine Partner PDH allein. Mann, ich hatte kein Problem, mich zu beweisen. Also wollt ihr ein Finale oder Kollegen, die sich streicheln? Gehen wir ans Eingemachte. Body, willkommen zum Halbfinale. Egal was du Fotze da kriegst, hier wirst du nüchtern und trocken gepickt. Der Dicker, das ist gehen wir ans Eingemachte. Body, willkommen zum Halbfinale. Egal was du Fotze da kriegst, hier wirst du nüchtern und trocken gepickt. Du Fotze.